Hi, Gude und herzlich willkommen zu der Ziehung der Gewinner des Magic-Gewinnspiels. Ich habe ja gestern ein Video gemacht, dass ich 5 Beta-Keys für Magic the Gathering Arena zu verlosen habe. Ich habe jetzt keinen Hut dabei, wo ich Zettel rausziehen kann. Ich habe mir eigentlich eine coole Idee überlegt, in Roll20 ein Rollable Table zu machen, wo ich dann die Icons oder die Avatare der Teilnehmenden drauflege, um das auszuwürfeln. Aber ihr habt es mir ziemlich einfach gemacht. Es haben nämlich nur 3 Leute unter das Video geschrieben, dass sie an der Verlosung teilnehmen wollen. Das heißt, ihr habt alle 3 gewonnen. Es bleiben noch 2 Keys jetzt übrig. Da könnt ihr mir vielleicht hinterher nochmal schreiben, wenn ihr doch noch einen wollt. Auf jeden Fall blende ich jetzt mal die 3 glücklichen Gewinne ein. Das sind einmal Iran Bachental. Du bekommst ein Key von mir. Schreibt mir bitte einfach mal, wie ich erreiche auf NerdPole oder Discord oder Skype oder wie auch immer. Dann der gute Almost Home, sprich Chosen Pariah. Guter Chosen. Und der John Doe, sprich Black Suicide. Ihr habt alle 3 gewonnen. Bei Chosen und Black Suicide weiß ich, wie ich es erreiche. Wie gesagt, Iran, schreib mir bitte, wie ich dich erreichen kann. Wie ich dir den Key zuschicken kann. Und heute Abend ab 9 Uhr geht, wie gesagt, der Stresstest, so nennen sie das Event, los. Wo man kostenlos Constructed spielen kann. Und zu Half Entry, also zur Hälfte des normalen Preises. Sprich nicht 500 Goldmünzen, sondern 2500 Goldmünzen. Da spielen kann man Draften. Constructed Draft 2019, glaube ich, heißt es. Joa, was bleibt noch zu sagen? Vielen Glückwunsch, herzlichen Glückwunsch an die Gewinner. Ihr hoffentlich habt Spaß in Magic the Gathering Arena. Ich hoffe, wir können uns mal ein bisschen über Deck bauen und so weiter austauschen. Mal ein paar Videos zusammen machen. Und ansonsten, danke fürs Zuschauen, danke fürs Nachschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst uns einen Daumen nach oben da. Und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao.